klingt aber traurig. Es bezwingt die Harmonie. Unterstellt die Traurigkeit. Woher kommt das? Ich glaube von dort. Sehen wir nach. Sehen wir nach. Weinst du, Blümlein? Ich bin so betrübt. Können wir dir helfen? Ich weiß nicht, ob das noch möglich ist. Nichts ist unmöglich, wenn man es wirklich will, Blümlein. Auch dann, wenn die Trübsal nicht weichen will, weil man als Vergessenes nicht anders kann. Als Vergessenes? Als Vergessenes? Viele krabbeln und fliegen an mir vorüber. Sogar die Menschen laufen an mir vorbei, wo ich doch Vergissmeinnicht heiße. Aber sieh dich um. Unzählige Blumen stehen und wachsen neben dir. Ist das nicht traurig? Es ergeht ihnen wie mir. Keiner beachtet sie. Oh. Keiner denkt an uns. Es ist einsam. Mein Leben ist so sinnlos. Das ist es nicht. Es muss aber so sein. Oh. Niemand will mich. Es denkt, es ist wertlos. Dein Leben ist nicht sinnlos. Niemand ist wertlos und allein. Vergissmeinnicht. Aber um das fühlen zu können, braucht man innere Fröhlichkeit. Vielleicht hilft dir ein Lied. Traurig sein lohnt sich nicht, lass das Klagen sein, weil es nur eines bringt, große Seelenpein. Lach der Welt ins Gesicht, du sollst glücklich sein, Lachen dir Freude schenkt, darauf stell dich ein. Traurig sein lohnt sich nicht, sieh das endlich ein, achte aufs Schöne nur, du bist nicht allein. Lach dir die Trübsal fort, heil so deinen Pein. Innere Freude kommt nur durch dich allein. Lach der Welt ins Gesicht, du sollst glücklich sein. Traurig sein lohnt sich nicht, weinen bringt nichts ein.